Ich bin sicher, dass euch mein geheimer Matschepampe-Pfuhl gefallen wird. Was soll uns an Modder gefallen? Dieser Modder ist was ganz Besonderes. Wenn ihr drin sitzt, werdet ihr es verstehen. Wir sollen uns in Matschepampe reinsetzen? Lasst euch einfach gehen, Kinder. Ach, es muss schön sein, dorthin zu gehen und sich gehen zu lassen. Wir waren gerade mitten beim Versteckspielen. Und wir wollen gern zu Ende spielen, stimmt's, Ducky? Matschepampe ist auch schön, jap, jap, jap. Aber ich glaube, ohne mich könnt ihr das Spiel nicht zu Ende spielen, also bleib ich hier. Was ist denn? Ich dachte, ihr zieht los, um euch richtig zu amüsieren. Papa, ich möchte nicht in einem Pampeloch sitzen. Tria hat sich schon lange auf diesen kleinen Ausflug gefreut. Wenn ihr nicht mitgeht, muss ich mir das die ganze Zeit anhören. Aber Pa! Du gehst mit. Gut, also schön. Lass den Kopf nicht hängen, Sarah. Je eher wir gehen, desto eher sind wir unterwegs. Und desto schneller haben wir Spaß. Spaß in Matschepampe? Na toll. So, wir sind da. Ist das nicht wunderschön? Hier zu sein ist viel besser als nicht hier zu sein. Das ist nur Matsch. Ich froh wir nicht am Matschepfuhl. Matschepampe sind nicht gut für Vögel. Jetzt! Ich hab ihn! Ich hab ihn! Ich ihm verpasst. Ja, aber ich nicht. Sieht aus wie Zahn. Wie dein Zahn, Chomper. Mein Zahn? Auf dem Boden? Aber mein Zahn muss doch hier in meinem Mund sein. Du ganz recht, aber dieser Zahn hundertprozentig nicht in deinen Mund. Mein Zahn! Mein Zahn! Mein Zahn! Hast du Schmerzen? Nö. Denkst du, ich krieg welche? Ich bin sicher, alles wird gut. Gut? Gut? Was kommt dann? Ein Arm? Ein Bein? Mein Schwanz? Nicht mein Schwänzchen. Oh nein, was passiert mit mir? Ich niemals nicht gehört von Zahn, das ausgefallen. Niemals? Niemals? Also ich schon. Wenn ich du wäre, würde ich nicht so sehr an meinem Schwanz hängen. Oh, aber ich glaube, Chomper hängt sehr, sehr an seinem Schwanz. Jap, jap, jap. Das ist wahr. Das tue ich. Aber mit einem Zahn fängt es an. Und ehe du dich versiehst, bist du nur noch Haut und Knochen und fällst auseinander. Ich möchte nicht auseinanderfallen. Ganz egal, was du möchtest. Denk an meine Worte. Wenn die Nacht anbricht, bist du nur noch ein Haufen Knochen. Moment! Wie kriege ich denn meinen Zahn wieder zurück in meinen Mund? Wir können ja Meister Plattnase fragen. Der weiß doch auch sonst immer alles. Bei mir bist du steinrichtig, Chomper. Es gibt viele Möglichkeiten, Dinge wieder zusammenzufügen. Warum sollte es nicht bei einem Zahn funktionieren? Ach, meinen Sie? Selbstredend, mein Junge. Mund auf, ja, so ist es fein. Dann guck ich erst mal rein. Etwas Klebebaumsternsaft gibt dem Zahn die alte Kraft. Bald ist er fest. Bald hat der Zahn wieder ein Nest. Das war gar nicht schwer. Jetzt zeig mal her.
Blütenstaub klebt auch ganz fein. Etwas Pampe muss schon sein. Tut mir leid, vergiss den Dreck. Es hat keinen Zweck. Nichts klebt meinen Zahn. Sieh mal einer an. Du bist übel dran. Armer, armer Zahn. Er kriegt ihn leider nicht dran. Armer, kleiner Zahn. Es ist wie verflucht. Ich hab's versucht. Der arme Zahn. Ich bin untröstlich. Keiner meiner Klebetricks funktioniert. Bis heute habe ich immer versucht, Erfahrungen mit Schafzahnzähnen aus dem Weg zu gehen. Wenn Schafzähne bei uns leben würden, könnte ich sie ja wegen der Zähne fragen. Was ist mit Ruby? Ruby? Sie hat keinen einzigen Zahn. Aber sie hat im geheimnisvollen Jenseits gelebt und da gibt's jede Menge Schafzähne. Vielleicht hat sie sowas schon mal gesehen. Ach, meint ihr? Mhm. Ruby weiß sehr viele Sachen. Oh ja, das tut sie. Vielleicht sie macht Zahnfest. Aber sie ist nicht hier. Und was ist, wenn sie vor Einbruch der Nacht nicht zurück ist? Dann zerfalle ich in 1000 Stücke. Dann müssen wir sie eben finden, bevor das passiert. Das wird natürlich nicht passieren. Aber wir wissen doch nicht, wo der Matschepampepfuhl ist. Hey, Jumper ist guter Schnuffler. Vielleicht erfolgt Rubis Geruch. Ich kann's ja versuchen. Im Dreck rumzusitzen ist doch verrückt. Da zu stehen und nur zuzusehen ist genauso verrückt, Zera. Das stimmt. Ich sehe euch nicht mehr zu. Wir suchen den Matschepampepfuhl jetzt schon eine ganze Weile, aber ich glaube nicht, dass wir ihn finden werden. Na, vielleicht deshalb, weil Matschepampepfuhl geheim sind. Keine Sorge, Jumper wird uns schon dahin führen. Hä? Da lang. Bist du dir ganz sicher? Tria, da hingegangen? Das sagt mir meine Schnüffelnase. Dann gehen wir auch da rein. Das ist aber komischer Ort für Entspannung. Also ich könnte mich hier niemals entspannen. Nein, nein, nein. Ach, was soll's, ist halb so wild. Autsch, irgendwas Petrige beißt. Ach du Digga, Dino, ein Zoom-Stechling. Ich glaub nicht, dass der gut schmeckt, Chomper. Miau! Mmh, schön scharf. Sieht aus, als hättest du dem Stechling Angst eingejagt. Oh nein, er kommt wieder zurück. Und er hat alle seine Freunde mitgebracht. Weg! Das ist ja sowas von langweilig. Dabei könnte ich jetzt mit den anderen Spaß haben. Zum Stechlinge uns nicht erfolgt. Dann sind wir in Sicherheit.
alles in Ordnung mit euch? Habt ihr das Gerippe gesehen? Es hatte keine Zähne mehr. Keine Sorge, Chomper. Du hast ja noch deinen Zahn. Vielleicht kann Ruby dir helfen, ihn wieder festzumachen. Aber nicht, wenn wir sie nicht finden. Meine Schnüffelnase hat uns in die Höhle geführt. Oh nein, vielleicht fällt ja meine Nase als nächstes ab. Oh. Hey, warum habe ich da nicht schon früher dran gedacht? Klettern wir auf den Ausguckfelsen. Großvater hat gesagt, von da oben kann man das ganze große Tal sehen. Wir haben fast geschafft, wir haben fast geschafft! Chomper, vielen, vielen Dank. Kein Problem. Chomper! Puh, das war knapp. Nicht passiert. Oh nein, mein Zahn! Nein, Chomper, nicht! Du willst doch nicht runterfallen, das würde ganz doll wehtun. Schaum geflogen, Petri. Wie mutig! Ich? Mutig? Ja, mutig und tapfer. Da! Manchmal ich Angst vor mich. Seht mal, der Matschepampe fuhr gleich hinter dem dunklen Sumpf. Das leicht gefindet. Habt ihr euch endlich genug erholt? Komm schon, Zera. Halt doch einfach mal deinen großen Zeh rein. Na schön. Es ist warm. Deshalb ist es ja so angenehm. Ich hab nicht gesagt, dass es angenehm ist. Ich find's blöd. Was denn? Das soll entspannend sein? Da du schon mal drin bist, ist das nicht ein schönes Gefühl? Naja, jedenfalls besser als normaler Matsch. Hier sind ganz schön doll stinkerig. Ja, der Duft ist ziemlich gewöhnungsbedürftig. Japp, japp, japp. Ich nicht dran gewöhnen. Jetzt wäre es gar nicht so schlecht, wenn ich meine Nase verlieren würde. Der stinkert. Hey! Oh nein, Versinkungssand! Chomper, komm schnell raus oder der Sand wird dich nach unten ziehen. Ich versuch's ja. Los, Chomper, halt dich fest! Nimm beide Hände, Chomper! Nein, ich darf meinen Zahn nicht verlieren! Verliere ich doch meinen Zahn. Du bist viel wichtiger als der Zahn. Aber ich kann doch kein Schafzahn ohne meinen Schafzahn sein. Oh, ich daran nicht gedenke.
Chomper, lass deinen Zahn los und pack meinen Schwanz! Bitte! Hilfe! Ich bin ja so froh, dass es dir gut geht. Ich auch. Und ich erst. Aha. Aber mir geht's nicht gut. Mein Zahn ist für immer weg. Wie kann ich ein Schafzahn ohne den Schafzahn sein? Uns ist es egal, ob du einen scharfen Zahn oder keinen Zahn hast. Ja, genau. Du wirst immer unser Freund sein, Chomper, ganz egal wie. Und wenn Vater Dreihorn recht hat und ich auseinanderfalle? Der Matschepampe-Pfuhl ist hinter diesen Bäumen. Vielleicht fällt Ruby ja irgendwas ein. Aber Chomper möchte nicht auf seinen Zahn verzichten, selbst wenn er im Versenkungssand ist. Ich bei Chomper bleib. Ihr gehen und findet Ruby und die anderen. Danke, Petri. Wir sind gleich wieder mit Ruby zurück. Schnellen Flitzer mit einem Stachelschwanz und zwei Dreihörnern gesehen? Oh, Hallihallöle. Was macht ihr denn hier, Leute? Zera, bist du das? Zera, wir müssen Ruby finden. Es ist ganz wichtig. Oh, na dann mir nach, Freunde. So, da wären wir. Ruby! Wir haben dich den ganzen Tag gesucht. Jap, jap, jap. Ah, ich war die ganze Zeit hier. Das heißt, ich bin immer hier. Denn wo ich bin, da ist auch hier. Chomper braucht deine Hilfe. Hä? Ganz in der Nähe. Komm mit. Folg uns einfach. Jap, jap, jap. Ihr solltet euch wirklich mal entspannen. Da ist er schon. Alles in Ordnung, Chomper? Nö, mein Zahn ist weg. Für immer! Was? Ihr habt unseren Entspannungstag gestört für einen Zahn? Einen Zahn? Da versuche ich einmal, mich zu entspannen und dann kommt ihr daher und stört mich? Na, wir sind erleichtert, dass Chomper nicht ernsthaft verletzt ist. Nicht verletzt? Ich falle auseinander! Habt ihr schon mal einen Schafzahn gesehen, dem ein Zahn fehlt? Hä? Oh ja. Ich habe das öfter gesehen, als ich sagen kann. Wirklich? Aber ja, Chomper, du wirst alle deine Zähne verlieren. Alle Zähne? Normale Schafzähne verlieren ganz normal ihre Zähne. Also wenn du deine Zähne verlierst, dann bist du ein ganz normaler Schafzahn. Ich bin ganz normal? Los, gib mir mal deine Klaue. Fühlst du das? Siehst du, das ist ein neuer Zahn. Ein neuer Zahn? Ja, ein neuer Zahn. Und dieser neue Zahn bleibt dann, bis du alt bist. Wirklich? Oh. Ich bin so glücklich, dass ich so wie alle bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Mir fehlt ein Zahn. Ja. Ja, er ist weg für immer. Aber da wächst ein neuer. Das ist normal, auch wenn es ungewohnt ist. Und jetzt weiß ich, da ist nichts Schlimmes dran. Ich bin so glücklich, dass ich so wie alle bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Ich könnte juchzen, weil ich froh und glücklich bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Kannst du meinen neuen Zahn schon sehen? Da. Noch nicht. Aber ich möchte mir deine Zähne auch nicht von so nahem ansehen. Wie ist es jetzt? Da.
regen Sie sich wegen der Matschepampe auf und dann wegen eines Zahns. Und jetzt stehen Sie selber in der Matschepampe. Hey!